Harikatun asvafa hayrun fi cemia. Wir bitten die himmlischen Kraftzentren Unterstützung und Beistand. We are asking the heavenly power centers for support. Wir brauchen Kraft, um uns zu bewegen und um etwas zu bewegen. We need power to move and to move ourselves and to move other things. Von nichts kommt nichts, sagen die Deutschen. Und wir leben in Deutschland. Das müssen wir verstanden haben. From nothing comes nothing is a German proverb, and we are living in Germany, so this is something we have to understand. Der Mensch ist aktiviert, so wie er in dieses Leben hineingeboren wird. Und er bewegt sich. As soon as the human being is born into this world, he is activated and he starts moving. Und ich frage mich, wie kann es sein, jedes Ding, jedes Gerät, entweder ist es angeschlossen irgendwo mit einem Kabel oder hat eine Batterie. And I ask myself, everything, every device is either plugged in to the power line or it's run with battery. Aber wie funktioniert der Mensch? Hat weder Kabel noch eine Batterie. But how does that work with the human being? The human being is without a cable and without a battery. Die ganzen technologischen Errungenschaften müssen uns ein Vergleichsbild geben. All the things we achieved through technology, they have to be an example for us. Besser zu verstehen, wie etwas funktioniert. In order to give us a better understanding how things are working. Das, was ein Mensch mit seinen eigenen Händen und Verstand erschaffen hat, bewegt sich und funktioniert entweder durch einen Kabelanschluss oder einen Bluetooth-Anschluss, Batterie. Everything the human being has developed through his own hands or through his mind is either working through electricity, through cable or through Bluetooth. Batterie. With a battery. Aber beides braucht Kraft, beides gibt Kraft. Und das Ding, das Gerät, muss diese Kraft von irgendwas nehmen, damit es funktioniert. Both gives power, but both also take power. So they have to take the power from something in order to be able to operate. Und das versteht der Mensch, der kluge Mensch, der zivilisierte, technologisch kultivierte Mensch. Das kann er verstehen. Hey, dein Handy da ist deshalb aus, weil keine Kraft ist da, kein Saft. Da musst du entweder an die elektrische Leitung da anschließen, in eine Steckdose oder eine Batterie muss rein, damit es wieder Kraft bekommt, sich zu bewegen. And the smart human being, the cultivated, the civilized human being, does understand how these things work. They say, for example, Sheikh, your mobile phone does not answer because the battery is empty. It has to be plugged into a power line to recharge it. Or you have to put a battery in. Ich dachte, das Ding da funktioniert auf ewig so weiter. Hey, du hast keine Ahnung. And I say, I thought this device will work for eternity like this. And they give me the answer that I have no idea.
Du brauchst eine Unterstützung, einen Beistand, eine Kraft, Lieferung von woanders. You need some source, some support, some source which recharges you, which provides you with power from somewhere else. Dein Handy, dein Mobilfunk ist bedürftig. Your mobile phone, it's needy. Wie ist der Mensch? Wo ist sein Kabelanschluss? So what's the story with the human being? Where is the plug hole for the human being? Denkt ihr, der Mensch funktioniert von sich aus und kann sich bewegen, weil er was gegessen hat oder getrunken hat? Do you really think that the human being operates out of its own just because it eats and drinks? Gibt dem Toten ein oder taucht den Toten in ein Fass voller Milch oder Protein, ob er wieder lebendig wird. Then, if you think so, then put the dead body into a barrel of milk or protein and see if this body comes back to life. Oder stopfen einen ganzen Ochsen in den Mund rein. Or put a whole ox into his mouth. Er wird nicht lebendig werden. He won't come back to life. Diese Kraft, was den Menschen bewegt, ist eine besondere Kraft, geheimnisvolle Kraft. This power which enables the human being to move, it's a secret power, Da kann special power, kein Ochse helfen. and no ox can help you out. Wo ist der Mensch dann angeschlossen? Wo nimmt der Mensch wirklich seine Kraft her, um sich zu bewegen? So where is the human being connected to? Where does he take his power from, which enables him to move? Darüber muss der Mensch sich Gedanken machen, besonders in einem Zeitalter der Technologie. Die Technologie gibt uns gute Bilder zum Verstehen. This is something the human being has to think about, especially in an era of technology, because technology gives us pictures as examples to help us understand. Jedes Flugzeug muss getankt werden oder betankt werden, Every bevor plane, er abfliegt. every plane has to be fueled up before it can take off. Der Mensch, der in die Weiten des Himmels, endlosen Weiten des Himmels reisen will, wie muss er getankt werden? Was denkt ihr? Has to be filled up. He has. What do you think? How he has to be fueled up? Das Flugzeug wird getankt mit Sprit. Hä? Was? Yes. The Na dann plane, sag ja oder nein. Du bist der US. the plane has to be fueled up with spirit. Spirit. Okay. Sprit sagt man, sagen die Deutschen. Spirituell muss der Mensch getankt werden, damit er durch die endlosen Weiten des Himmels reisen kann. Spirit. With Spiritual spirituality, power. with spiritual power, the human being has to be fueled up with spiritual power to enable him to travel through the vast spaces of heaven. Woher nehmen wir diese spirituelle Kraft? Spirituelle Kraft kann man aus keiner irdischen Raffinerie herholen. So where do we take this spiritual power from? Because there is no source in this world where you can take it from. Spiritual refinery. No spiritual refinery. There's no spiritual refinery. Wenn du den Menschen, der genauso wie ein Flugzeug abheben will, von der Erde Richtung Himmel, in eine Raffinerie eintauchst, der wird da ertrunken werden und wie in einem Sumpf hier verschwinden. The human being who wants to take off to the heavens like the plane does, if you want to fuel him up in a earthly refinery, he will drown, Into the swamp. like in a swamp. Nein, der Mensch
braucht eine andere Art von Kraftstoff. Nicht kein Sprit, sondern Spiritualität, eine spirituelle Kraftstoff. The human being does need a different fuel. He does not need the fuel of a plane. He needs spirituality. Und das kommt nicht von dieser Welt. And spirituality does not come from this world. In der Erde, du kannst bohren und bohren, so tief bohren, wie es geht und wie es nicht geht. Da unter der Erde, im Loch der Erde findest du keine spirituelle Kraftstoff. In this world, in this earth, if you can drill for spirituality, you can drill as much as you like. You can go beyond your limits, but you don't find spirituality in this world, in this earth. Du musst sagen, o du Macht aller Welten, o du Allmacht, der herrscht über alle Welten, gib uns deinen Beistand. You have to ask, oh, you power of all worlds, you're omnipotent, give us your support. Deshalb, wir müssen immer bitten, himmlische Kraftzentren um Beistand, spirituelle Hilfe, um spirituelle Kraftstoff zu tanken, sodass wir von dieser Sumpf der Erde hier immer mehr rauskommen können. And this is why we always have to ask for spiritual support to fuel up ourselves so that we can escape from the swamp of this world and take off to the heaven. Unser Anschluss, elektrischer Anschluss oder Verbindung, Kraftstoffverbindung, ist, dass wir eine Beziehung aufbauen zu unserem Schöpfer. Das ist unser Anschluss, wie dieses Gerät hier in die elektrische Steckdose. Wenn wir immer mehr uns erinnern an unseren Schöpfer und sagen, oh Herr, oh Allah, hilf uns, steh uns bei und dein Wille geschehe, nicht unser Wille. And like we have to, the same way we have to plug in our electrical devices to the power line, we have our fuel comes from the Lord. We have to remember the Lord. We have to ask our Lord to give us power, to give us support. Und immer mehr, je mehr der Mensch sich gedenkt an seinem Herrn und erinnert, desto besser und stärker ist er verbunden an diese himmlische Macht und Kraftquelle. And the more the human being remembers his Lord, the more he will be connected to this source of power. Und du wirst geführt werden von der Hand des Schöpfers in die endlosen Welten der Glückseligkeit, in das Paradies. And you will be guided by the hand of your Creator to the endless worlds of happiness, to paradise. Und jeder Mensch, der glaubt, dass er ein Kind Adams ist, And every human being who believes to be a child of Adam, peace be upon him, egal wie er sich bezeichnet, Deutsch, Türkisch, Französisch, Englisch oder Christ, Jude, Muslim, wer danach trachtet, eine gute Beziehung aufzubauen mit seinem Schöpfer, der Schöpfer wird ihm recht leiten. and no matter what label you give yourself, whether you see yourself as a German, an English, Turkish, whatever, Jewish, Christian, Muslim, no matter who you think you belong to, as long as you remember your Lord, the Lord will Guide you. guide you.
Deine Absicht muss sein, eine gute Beziehung aufzubauen, indem du sagst, oh Herr, dein Wille geschehe und mögest du mir beistehen und führe mich. Your intention has to be to increase your relationship to your Lord, to make it a stronger and stronger relationship, and to ask Him to guide you, And that His will and that His will prevails. prevails. Prevails over your will. That His will prevails over your will. Möge Allah uns führen, inshallah, und nicht unser Ego. May Allah guide us, and may we not be guided through our ego. Macht nicht aus euren Eseln den Herrn. Do not turn your donkey into your Lord. Your ego is your donkey. Oder donkey. Donkey.